Im Laufe der Geschichte hat Allah subhanahu wa ta'ala seinen auserwählten Dienern zur Leitung der Menschheit das Prophetentum verliehen. Diese Prophetenkette, die mit Sayyiduna Adam a.s. begann, endete mit unserem geliebten Propheten Muhammad, möge Allahs Friede und Segen auf ihm ruhen. Der Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist der letzte Gesandte Allahs, das Siegel des Prophetentums. Nach ihm wird niemandem bis zum Tag des Gerichts das Prophetentum verliehen werden. Dieser Glaube an die Endgültigkeit des Prophetentums ist grundlegend für das islamische Glaubensbekenntnis und die Bezeugung dieses Glaubens wird von jedem Muslim verlangt. In ihrer 1400-jährigen Geschichte hat die muslimische Umma dies als einen Eckpfeiler des Glaubens an den Islam ohne jegliche Unstimmigkeiten bekräftigt. Die fundamentale Bedeutung des Glaubens an die Endgültigkeit des Prophetentums kann an der Tatsache gemessen werden, dass fast 100 Verse im Koran und hunderte von Hadithen des Propheten sallallahu alaihi wasallam diesen Glaubenssatz auf unterschiedliche Weise erwähnen. So sagt Allah subhanahu wa ta'ala im Koran in der Surah Al-Ahzab, Vers 40: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. Muhammad ist nicht der Vater eines eurer Männer, sondern er ist ein Gesandter Allahs und der letzte der Propheten, und Allah hat das Wissen über alle Dinge. Auch der Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat diesen Glauben in seinen Aussprüchen deutlich dargelegt. Sayyiduna Thu'ban radiyallahu ta'ala anhu berichtet in Jami' al-Tirmidhi, dass der Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Ana khatamun nabiyyin la nabiyya ba'di. Ich bin der letzte der Propheten, es gibt keinen Propheten nach mir. Dies ist der Grund, weshalb jemand, der die Kalima rezitiert, 5-mal am Tag betet, im Ramadan fastet und lobenswerte Manieren hat, aber die Endgültigkeit des Prophetentums von Muhammad sallallahu alaihi wasallam leugnet, trotz all seiner religiösen Taten gemäß der Scharia nicht als Muslim betrachtet wird. Denn mit der Ablehnung des Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam als letzten Propheten leugnet er in Wirklichkeit viele Verse des Koran, zahlreiche authentische Hadithe und den Konsens der muslimischen Umma. In jüngster Zeit sind jene, die die Endgültigkeit des Prophetentums, des Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam leugnen, die Qadiyanis oder Ahmadis. Diese Sekte hält Mirza Ghulam Ahmad, der zu der indischen Kleinstadt Qadian gehörte, für einen Propheten Allahs nach dem Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mirza Ghulam Ahmad wurde Mitte des 19. Jahrhunderts geboren und starb 1908. Dies war eine Zeit, in der die britischen Herrscher die Saat der Treue zu ihrer Herrschaft im aufständischen religiösen Segment der indischen Gesellschaft zu sehen suchten. Sie wählten diese Person, dessen Familie den Briten seit mehreren Generationen die Treue gehalten hatte, wie Mirza selbst in seinen eigenen Schriften mehrfach erklärt hat. Er schreibt in Ruhani Khazain: Ich stamme aus einer Familie, die der Regierung gegenüber unerschütterlich loyal ist. Mein Vater, Mirza Ghulam Murtaza, wurde von der Regierung als ein loyaler Untertan angesehen. Im Jahr 1857 unterstützte er die Briten über seine Verhältnisse, indem er zur Zeit der Meuterei 50 Pferde und Kavalleristen als Geschenk an die Briten schickte. An anderer Stelle in Ruhani Khazain stellt er fest: Einen bedeutenden Teil meines Lebens habe ich damit verbracht, das britische Imperium zu unterstützen und zu fördern. Und ich habe so viel über das Verbot des Dschihad und die Loyalität gegenüber der britischen Regierung geschrieben, dass, wenn alle diese Bücher und Broschüren an einer Stelle gesammelt werden, sie 50 Bücherkisten füllen können. Auf Anregung und Ermutigung der britischen Regierung machte Mirza Qadiani nacheinander falsche Behauptungen. Zuerst ein Mujaddid oder ein Erneuerer der wahren Religion zu sein, dann Mahdi, dann Isa oder Jesus a.s., ehe er sich zu einem vollwertigen Propheten erklärte. Er besaß sogar die Dreistigkeit zu behaupten, dass er selbst der Prophet Muhammad sei, und schrieb in seinen Büchern mehrfach, dass der Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in der Form von Mirza Qadiani wiedergeboren sei.
Darüber hinaus hat Mirza Qadiani äußerst blasphemische und eklatante Inhalte gegen angesehene religiöse Persönlichkeiten wie die Propheten, den Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seine Gefährten und seine Familienmitglieder geschrieben. Er erklärte auch alle Muslime zu Kuffar. Diese antimuslimischen und frevlerischen Ansichten sind in seinen Büchern und in den Büchern seiner Söhne klar festgehalten. Und die Anhänger der Qadiani halten auch heute noch an diesen Überzeugungen fest. Aufgrund dieser blasphemischen und heretischen Ansichten wurden die Qadianis von islamischen Gelehrten, Regierungen, Gerichten und islamischen Organisationen einstimmig zu Nichtmuslimen erklärt. In dieser Frage besteht völliger Konsens. Die Internationale Islamische Fiqh-Akademie, der OIC und die Muslimische Weltliga, die repräsentative Organisationen von Muslimen auf der ganzen Welt sind, haben die Qadianis zu Nichtmuslimen erklärt. So heißt es in einer Resolution der Internationalen Islamischen Fiqh-Akademie: Die Erklärung von Mirza Ghulam Ahmad bezüglich seines Prophetentums und seines Anspruchs auf Inspiration durch die göttliche Offenbarung ist eine offene Ablehnung der offensichtlich und kategorisch etablierten religiösen Doktrin über das Ende des Prophetentums mit dem Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und dass es nach ihm keine Offenbarung gibt. Daher macht die besagte Erklärung von Mirza Ghulam Ahmad ihn, zusammen mit allen jenen, die dasselbe bekennen, zu einem abtrünnigen Murtad, der sich vom Islam abgewandt hat. Was die Lahoriten betrifft, so sind auch sie, wie die Qadianis, abtrünnige Murtad, trotz ihrer Beschreibung von Mirza Ghulam Ahmad als Schatten und Inkarnation unseres Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dennoch geben sich die Qadianis trotz aller ihrer ketzerischen Überzeugungen weiterhin als Muslime aus. Indem sie sich selbst als Ahmadis bezeichnen, verwirren sie einfache Menschen, die in dieser Materie nicht eingeweiht sind. Sie propagieren fleißig ihren Glauben, um das islamische Glaubensbekenntnis von der Endgültigkeit des Prophetentums, des Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zu verzerren. Es ist daher unbedingt erforderlich, dass wir nicht nur uns selbst über den Glauben an die Endgültigkeit des Prophetentums aufklären, sondern auch andere über die Verfälschung des Glaubens der Qadiani und ihre Distanzierung vom Islam aufklären.